wie die Coachings funktionieren. Vielleicht haben wir auch irgendwann benefitiert oder einfach Zeit und Geld vielleicht vergeblich investiert. Ja, es könnte auch sein, aber wir wissen schon Bescheid, dass in Indien funktioniert das wunderbar. Also, ihnen geht es gut. Coachings geht es gut, meine ich. Egal, die Studenten benefitieren oder nicht. Aber in meisten Fällen vielleicht benefitieren also die Studenten auch. Ansonsten, wenn alles nur Quatsch wäre, dann funktioniert sowas nicht so wunderbar. Vielen lieben Dank, Disha. Sie hatten recht. Das ist so also verbreitet, dass heute die Eltern oder die Studenten kaum auf Coaching-Branche also versisten. Sie machen gerne mit. Und man hat auch Erfolg. Aber seit einigen Monaten, kann man sagen seit 2 Jahren oder vielleicht halb 2, haben wir jetzt neue Politik, kann man sagen. Und jetzt, man sagt, das sollte irgendwie kontrolliert werden. Die Menschen, also die Studenten, Schüler haben so viel Stress. Die ganze Zeit sind sie in der Schule, nach der Schule, sie spielen nicht andere Aktivitäten, Sport oder wie könnte man vielleicht sich erholen? Nach der Schule gibt es Coaching und 12 Stunden arbeiten sie und dann sie kriegen Punkte. Sie bekommen dann Zulassung in IITs oder in großen Universitäten. Dafür machen sie alles. Für die Karriere natürlich, für das Geld. Das ist selbstverständlich. Okay, wer ist dran bitte? Ihre Meinungen sind uns wichtig. Ich möchte sagen. Bitte. Guten Tag, das ist ein sehr interessantes Thema. Heute sehen wir viele Institute, wo Studenten gehen und studieren. Heutzutage haben wir viele Wettkämpfe solchen Institute auch. Viele Institute sagen, wann sie mit uns lernen, ist deine Erfolg garantiert. Und viele Studenten verbinden auch für ihre bessere Karriere. Ich sage, das Thema hat Vorteile und Nachteile. Vorteile ist, Coaching-Branche ist gut für viele Studenten. Zum Beispiel, in meiner Klasse, wir haben mehr als 30 Studenten. Und alle Studenten haben ihre eigenen Pace zu lernen. Viele sind langsam und viele lernen sehr schnell. So dann, wir haben einen Platz, where Kinder können gehen und lernen. Vielleicht das ist besser. Und auch heutzutage sehe ich, viele Eltern sind so beschäftigt oder halt keine Zeit. Und viele Eltern hat keine Kenntnis oder sie können ihre Kinder antworten. So, wir können im Coaching senden und manchmal unsere Kinder benefitieren. Aber ich denke, wir haben Nachteile auch. Ich sage meine Erfahrungen. Ich habe ein Kind, er ist 7 Jahre alt. Ein Tag, er malt ein Bild. Denn ich sage, malen Sie Farbe, das sie macht. Er sagt, nein, ich würde malen, sie ist mein Lehrer getan hat. Dann ich denke, alle Schüler brauchen fertige Material zum Lernen. Sie denken nicht, sie sind nicht so neugierig, sie sind mehr an guten Noten interessiert. Das ist meine Meinung, aber ich nicht kenne über alle. So, ich denke, das Thema ist, haben beide Vorteile und Nachteile. Das ist möchte sagen. Sehr schön, wunderbar. Sie haben Kinder und dann ein Kind und Sie brauchen auch vielleicht Nachhilfe. Ich bin auch ein Vater. Natürlich, ich bin Vater und habe 2 Kinder selbst. Meine Tochter ist jetzt schon 12 Jahre alt und Gott sei Dank
sie sagt, dass Papa, ich brauche keine Nachhilfe. Und wir sind sehr zufrieden. Meine Frau denkt auch so. Die Kinder müssen nicht eigentlich so bombardiert werden, damit, dass sie keine Zeit für Spiel haben. Und deshalb haben wir auch so entschieden, dass die Kinder brauchen keine Nachhilfe, auch wenn sie vielleicht ein bisschen, also wenige Punkte bekommen. Diese Punkte sind eigentlich nicht Lebenspunkte, klar. Aber was sagen die anderen Freunde? Ihre persönliche Erfahrung oder was sehen Sie in der Nachbarschaft, in der Familie, bei Freunden? Viele interessieren sich für Nachhilfe oder Coachings für die Karriere, natürlich. Geld brauchen wir alle und dann vielleicht mit Hilfe Coachings schaffen wir das Ziel. Ja, unser Ziel. Pfeile. Bitte schon, Freunde, Sie kommen vorne und sagen einfach, die Plattform hilft nur, wenn Sie sagen. Ja, aber leise. Bitte sagen Sie lauter. Ich höre leise. Ja, viel besser. Bitte schon. So, ich heiße War und heutiges Thema ist, so, ich denke, es ist Nachhilfe und immer mehr gebrauchte Nachhilfe. Und ich denke, dass dieses Thema sowohl sehr nachdenklich ist, als auch ist ein bisschen umstritten ist. Weil Leute sagen, dass Umstrittenes Thema. Okay, klar. ja, weil Leute sagen, dass es soll ihre eigene Entscheidung sein, obwohl sie ihre Kinder zur Nachhilfe schicken sollen oder nicht und dafür müssen sie finden oder nicht. Just bei sie sich entschieden werden. Sie müssen das sich entschieden. Aber ich muss das wirklich sagen, dass es ist nicht neu jetzt im Trend, aber wir sehen das vielleicht von 1980, von der 1980 ist das im Trend. Seit Sie geboren sind, oder? Nein, Dann. früher als ich geboren war. Oh, Entschuldigung. Also Entschuldigung, ja. warum dann? Warum bestimmt dieses Jahr? Ja, ich erkläre das. So, das wird Handphone is a person of wir als ein Problem sehen oder als eine Hilfe. Und ich sehe das wirklich als eine Teil beides. Zum Beispiel, zuerst muss ich das Teil des Problems erklären und wie mit jedem Problem muss ich auch hier die Bilder suchen. Und für Bilder sehe ich, dass die Qualität der Lehrkraft ist jetzt ein bisschen niedriger als früher. Und sie suchen so eine Stelle in der Schule, Geld zu verdienen. Und sie haben nicht einen Wunsch, jemanden zu unterrichten, aber sie könnten keine andere Stelle finden oder sie könnten gar nicht eine andere Gebiet suchen oder eine Art finden, wo sie gut verdienen können. Und deswegen haben sie eine Schule ausgewählt. Und so können wir verstehen, die Qualität der Lehrkraft ist schon ein bisschen niedriger werden als früher. Und auch ein Teil davon ist, dass die Lehrer haben es gefunden, dass die Schule ein tieferer Teil des Einkommens wieder zurückhalten wollen. Und so haben sie es realisiert, dass sie können eine eigene
Ich störe Sie ein bisschen nur in kurz. Also Sie sagen, dass wegen niedriger Qualität konnten einige Menschen, also Schüler nicht richtigerweise eingesetzt wurden. Sie hatten dann keine Jobs und dann haben sie damit begonnen. Die anderen Schüler zu also helfen und eigenes Geld verdienen. Nein, das meine Sorge. Ich meine, dass vielleicht die bessere Studenten haben andere Stelle gefunden und sie wollen nicht in der Schule zurückkehren und die Studenten unterrichten. So was übrig war die Studenten, die nicht sehr gut beim Studium werden. Und sie sind jetzt Lehrer. Deswegen die Studenten haben müssen von einer niedrigen Lehrer unterrichtet werden. Und das war nicht gut. Und deswegen suchen sie eine Nachhilfe. Und auch die Lehrer, die gut sind, können das nicht tolerieren, dass die Schüler eine höhere Zeit des Einkommens halten und die kaum bezahlen. Deswegen sie haben eine eigene Institution erlaubt und dort unterrichten sie. Und das ist schon klar, die Studenten nehmen das klar. Klar, die Studenten können das immer klar sehen, wer ein guter Lehrer ist und wer ein schlechter Lehrer ist. Und ja, wie jeder Mensch, die Studenten auch einen besseren Lehrer. Und das ist auch okay. Das ist ein Regeln der Wirtschaft. Das ist sehr gut. Wenn man gute Qualität mit kaum zu bezahlen geben kann, will man das geben. Das ist okay. Aber jetzt habe ich die Problemteil schon erwähnt. Muss es zu der Vorteile erwähnen. Vorteile, okay. Vorteile sind auch dort. Ich war in einer Schule, wo die andere Lehrkraft sehr gut war, außer ein Lehrer von Chemistry oder Chemikalien. Und sie konnte uns nicht gut helfen. Und deswegen müsste ich eine Nachhilfe suchen. Und immer haben wir solche Situationen in unserem Leben, dass wir müssen einen Kompromiss schließen. So, ich habe gute Lehrkräfte, die andere Fachen, aber einige Fachen muss ich akzeptieren und einen Kompromiss schließen. So, ich müsste eine Nachhilfe für einige Fachen suchen und die andere Fachen könnte ich einfach lernen, bei der Zeit ich in der Schule war. So, ich kann mich nicht erinnern, ob ich oder eine meiner Klassenkameraden habe Nachhilfe für Buchhaltung gesucht haben, weil wir sehr gute Lehrerin hatten. Und das war sehr gut, aber für eine Fach wie Business Studies müssen wir alle eine Nachhilfe suchen, weil die Lehrerin oder Lehrkraft nicht so stark war. Es kann auch in unserem Leben passieren, weil wir solche Situationen haben, zum Beispiel, ich kann nicht gut in alle Phasen sein. Und ich muss einige Personen suchen, die mir helfen können. So ist auch mit Schule. Und solche Institutionen helfen die Studenten, diese Startheit hinzufügen und ihre Fach, die Kenntnis dieses Fach zu verbessern. Und vielleicht müssen wir das tolerieren und das akzeptieren, dass alles ist nicht möglich in ein Leben. Wir sollen die beste Zeit alles suchen. So, ich bin der Ansicht, dass wie jeder diese Kehrseite haben, müssen wir auch alle Informationen mit gute und schlechte bewerten, aber wir müssen die gute teilen. Alles klar. Also
Das heißt, es gibt positive, Hier. genau. Das ist alles von meiner Seite. Es gibt positive Seiten, gibt es negative Seiten. Wir müssen das selbst bewerten und dann selbst entscheiden. Mir wurde das auch ja irgendwann gesagt, dass es gibt so viele Institutionen, sogenannte Coachings, weil die Schule sind niedriger Qualität. Wir haben IITs. Da gibt es 30.000 oder 40.000 Stellen für die Studenten, aber vielleicht 1 Million oder mehr Studenten versuchen. Und warum versuchen sie dabei zu sein? Weil wenn man bei... Das könnten sie auch natürlich. Also, weil viele von ihnen wollen da lernen. Und man sagt, es gibt großen Unterschied zwischen normalen Colleges und IITs. Man versucht da zu sein, damit man vielleicht später gute Jobs bekommt und dann diese Coachings. Sie zeigen ihnen also, wenn sie bei uns lernen, weil ihre Schule ist nicht gut genug für sie. Sie sollten bei uns lernen und dann erreichen sie das Ziel. Natürlich, wenn 1 Million Studenten oder 2 Millionen versuchen, bekommen nur die feste Stelle nur 30.000 oder 40. Die übrige müssen andere Wege finden. Das ist die Wahrheit. Wissen Sie die Wahrheit des Instituts? Wahrheit gibt es viele. Also welche Wahrheit wissen Sie? Das sollten Sie sagen. Nein, ich muss das erwähnen, weil ich ein Teil solcher Instituts war. Und was war die Wahrheit, die Sie wissen? Ja, bitte. Ja, so, ich war ein Student von ICFI Hyderabad. Damals war es die SSM Institutionen des Indiens für MBA. Aha. Und da habe ich auch Stipendium. Damals hatte ich auch Stipendium, weil ich Filmstränge hinzu hatte. Aber die Wahrheit war, dass ich habe keine meiner Klasse. Vielleicht habe ich nicht 20% die Klasse, war ich anwesend. Und damals sitze ich auch hinter, wie vielleicht ein bisschen mein Deutsch ist verfault, war ich ein Backbencher sozusagen. Und ich höre meinen Lehrer gar nicht. Aha. Akzeptieren, mein Lehrer wissen das auch schon. Aber sie haben gar nicht gegen das reklamiert, weil sie wissen, sie haben das gestellt, dass ich bessere Noten verdienen könnte. Und damit waren sie okay. Die Institutionen, also natürlich, ihnen ist das egal. Bei vielen, das hängt von Studenten. Vorteil solcher Institutionen sind, dass die Studenten dann mit wem wir interagieren können und mit wem wir sprechen können, reden können, unsere Gedanken äußern können. Da die sind wichtiger als die Lehrkraft. Und die Umgebung, das hilft Gehirn schneller zu entwickeln. Alles neue Strategien zu formulieren. Okay. Das ist die Nachvorteil dieser Institutionen. Aha, interessant. Ich arbeite mit einer meiner Chefs. Ich arbeite für viele Kunden direkt. Und einer meiner Kunden ist von IIT und IIM. Er ist ein Alumni von beiden Institutionen. Und er führt ihre eigene Geschäft. Und diese Diskussion mit ihm ist was ich immer erwarte. Obwohl es eine Stunde dauert oder 2, ist mir egal. Aber das ist auch mir egal, ob wir nur an der Fall diskutieren, was vor uns steht. Vielleicht diskutieren wir ganz anders, aber die Gedanken, der Austausch des Gedanken ist immer wichtig.
Aha. Damit kann ich mehrere Perspektiven hinzufügen. Also das heißt, also nicht nur die Lehrkraft, aber die Studenten, die Schüler, die da sind. Sie sind wichtig. Und die Situationen, die vorkommen, sind wichtiger als die Lehrkraft. Die Umgebung, die Atmosphäre, die Situationen, die sind immer wichtiger. Zum Beispiel, es gibt mehrere Yamani. Hat nicht so viel gelernt, hat keine Nachhilfe, aber die Situationen, vorkommt, war immer wichtiger. Und hat von dieser Situationen, Alles klar. Situationen gelernt. Okay. Ja, klar. Verstehe. Ja, Entschuldigung, also es gab bei mir technischen Fehler, also Stromausfall. Jetzt wieder da. Bitte schon, bitte machen Sie weiter. Nächste Person. Nächste Person bitte, wer jetzt weiter darüber sprechen will. Hören Sie mich? Hören Sie mich? wegen der niedrigen Unterrichtsqualität Hören Sie mich? von der Schulen. Ja, Hallo Gaurav. Können Sie mich hören? Ja, wir hören Sie. ja, wir können hören. Yes, sir. Hallo Gaurav. Ja, wir können Sie hören, aber können Sie unsere Stimme hören? Jetzt kann ich. Also ich wollte nur sagen, wenn so etwas also ausfällt, dann sollten Sie natürlich weiter. Ja, wir werden weiter und Greenman spricht hier. Ah, alles klar. Bitte. Yeah, so wie Gaurav has shown erwähnt, dass es gibt in Indien gibt niedrige Schulunterrichtsqualität. Wegen der viele solche Coaching Institutionen sind da. Und viele Eltern möchten ihre Kinder auch in solche Institutionen studieren, weil entweder sie sind nicht zufrieden
mit der Unterrichtsqualität von der Schule oder es gibt auch eine andere Grund, weil es gibt zu viel Konkurrenz beim Studium und sie möchten ein sehr schnell und einfach Zugang machen. möchten. Es ist und es gibt auch eine andere Gründe. Heutzutage hat die Eltern hohe Einkommen auch und sie können das leisten, ihre Kinder in Coaching Institution zu schicken. Viele Schüler, sie beitreten diese Institut wegen ihrer Traumen etwas in Zukunft zu werden und solche Coaching Institutionen sind auch sehr teuer und nicht alle Eltern die leisten können. Danke, das ist alles. Alles klar. Alle können sich das nicht leisten, aber diese Institutionen helfen auch. Also es gibt dann gemischte Meinungen. Okay, nächste Person bitte. Was ist die Situation bei Ihnen? Noch jemand? Wer ist dran? Es wird, ja, Yash. Jamshedpur. Yeah. Ja, guten Tag. So I think the schema is instigated in this school year. As it is reality it was given with Ali. So meine Between with their relation Gesellschaft geboren und aufgewachsen. Ich denke, wenn ein Junge ein Ingenieur ist oder ein Mädchen ein Arzt, viele Studenten gehen nach dem College Start und magisch werden, streben eine Karriere an. Daher ist Coaching ein Mittel, ihr Traumkolleg zu verwirklichen. IIT und IIM sind die renommierten Institute für jeden Schüler. There sein Leben am besten machen möchte, als Eltern auf diese. Aber ist Wirklichkeit, ist Microsoft das beste Unternehmen der Welt, dessen Gründer ein Studienbeherrscher ist. Das ist alles. Okay. Also sind Sie dafür oder dagegen? Denken Sie, dass nützlich ist? Manche sagen auch, dass diese Coachings helfen, also zu einem fairen System. Sie können nicht hunderte, tausende Menschen richtig also auswählen, aber diese Coachings helfen vielleicht. Und dann können Sie für IITs oder RITs, Sie können dann einfach also richtige Kandidaten vielleicht auswählen. That is a middle to becoming the from college. Okay, dann I'm wenn wir diese Coachings nicht haben, dann was dann? Dann sollten wir vielleicht Standards, also Qualität von die Schulen oder Hochschulen auch vielleicht steigen. Solche viele Institutionen überall in ganz Indien vom Staat vielleicht. Regierung schafft vielleicht die Institutionen, Colleges von guter Qualität. Dann brauchen wir Coachings nicht mehr. Ist das möglich? is dengue so. We
qualitate unsere education system is better. Als Europa oder wirklich? ja, Okay, gut. Gut zu hören. Einige denken schon so. Unsere Kinder, also das heißt die Inderinnen, die in Ausland auch arbeiten, werden ja gut angesehen. Sie machen es gut, sie schaffen das. Vielleicht deshalb sind also in USA viele Unternehmen, deshalb werden von Inderinnen geführt. Das könnte auch der Grund sein. Einfach, okay? Gut. Gut zu hören. Aber trotzdem, wir müssen natürlich das verbessern. Einige sind gute Institutionen, aber das bedeutet nicht, dass alles in Indien. Vielleicht 10% sind gut, 90% nicht so gut. Vielleicht. Wir müssen das richtig verbessern. Dann wäre vielleicht viel besser. Allgemeinsystem muss ja verbessert werden. Noch jemand? Jemand von Hyderabad? Jemand von Uttar Pradesh? Karnataka? Chennai? Nepal? Sagen Sie Ihre Meinungen, Freunde, einfach, ohne Angst. Sie bekommen diese Chance. Sie sollten das vielleicht richtig nutzen. Pankaj, willst du da etwas sagen? Oder Shonu? Ich denke, diese Coachings helfen, aber die Coachings sind da, weil es gibt Gap. IITs brauchen etwas, aber nicht nur für IITs. Heutzutage auch für Normalschule. Die Eltern denken, ja, mein Sohn, meine Tochter sollte auch gute Noten bekommen. Die anderen bekommen schon gut, aber meine Kinder bekommen nicht gut. Also ich brauche Nachhilfe und für diese Nachhilfe gibt es viele Coachings überall. In der Straße, in meiner Gasse, überall gibt es sie. Und? Diese Frage wird schon lange näher gesagt. Versuchen wir trotzdem, diese zu antworten. Coaching industry does involve that will be stresses as industry. Bildung system is the coaching branch existed while the loyalty, prestige, joint interest exams bekommen. Einfach nicht nachgehen können, in einer der wenigen Weltklasse Colleges in Indien zu gelangen. Die IITs dann ist es und die IITs, unser Bildungssystem ist so sehr, dass die Leute dann auf diese Coaching-Mentoren anweisen sind. Um die Zukunft zu testen, manche sind dazu noch nicht in der Lage. Anderes als in Ausland, wo man durch das Studium perfekte 100 out of 100 in SRA oder 36 out of 36 in AAC erreichen kann. Oder wenn die möchten, können Sie einen Training Online-Mentoring-Kurs besuchen. Sie haben nicht völlig laut darauf anwenden. Here is true. Hier. That Aufnahmesystem in gegen zu ausländischen
Lieutenant and denen ihrer Auslandsstudien genauso wichtig. Wenn wir ihre Noten nehmen, die IIT Edison Colleges in den Indien Also- die Zulassung aus Auslandstest List. Gerade haben Sie gesagt, das Schulsystem ist schlecht. Aber früher haben Sie gesagt, Indian Schulsystem ist die beste. Also, es gibt dann Kontrovers. Gaurav? Ja. Es ist Meinung. Alles klar. Meiner Meinung nach hat die Coaching-Industrie das System nicht ruiniert. Das System ist bereits in einem so schlechten Zustand. Aha. Coaching should be muss gerät. Alles klar. Das bedeutet, Schulsystem momentan ist nicht in einer guten Lage und deshalb gibt es viele Coachings aufgetaucht. Sie sind einfach entstanden, na? Ja. Weil die Situation allgemein nicht gut ist und deshalb haben sie ihre Chance und deshalb versuchen sie auch die anderen helfen und ihr Geld verdienen. Alles klar. Okay. Ja. Gaurav, was hast du dazu? Ich habe eine Frage. Zum Beispiel, jetzt haben wir Nachhilfe für verschiedene Fach. Zum Beispiel, wenn man für Chemie lernen will, hat er Chemie, Nachhilfe, Unterricht und auch für Bio und Mathe und so weiter. Genau. Für alle Fächer gibt es ja Genau. Und Jemand- jetzt, was wir sagen, dass vielleicht seit 2000 während der Bekanntheit der Cricket haben wir auch Nachhilfe für Cricket. Aber was für die anderen Sports, diese Art Kunst und zu sagen, Sport außer Cricket und auch für außer IITs. nicht nur außer IIT, aber Sport und solche Sachen sind jetzt ignoriert. Und wir sind immer so, ja, Cristiano Ronaldo ist meine Lieblingsspieler. Aber wenn hier jemanden will Cristiano Ronaldo werden oder eine Person will Fußball nicht üben, und wir eine eigene Cristiano Ronaldo haben. Aber denken Sie, dass alle wollen Ronaldo werden? Aber alle Personen können nicht Einstein auch werden. Dann wir sollen Freiheit haben, die Eltern haben ihre eigenen Wissen in eine Grenze. Sie sind jetzt in einem Käfig. Und Sie können das nicht verstehen, dass es gibt auch eine Welt, die außer Bildung existiert. Es gibt Künstler, es gibt Sportler, es gibt Geschäftshändler. Und alles ist nicht in Bücher. Die Welt ist größer als die Bücher. Aber vielleicht Also nicht nur die Punkte. Wir sollten nicht nur auf Punkte konzentrieren. Also Intelligenz kommt nicht durch diese Bücher, die sogenannte. Leben ist nicht nur Geld zu verdienen. Es ist glücklich zu leben. Wenn man eigene Träume nicht verwirklichen können, kann man ein gutes Leben nicht und das ein Leben, das schon für Geld verdienen gespendet ist nicht ein gutes Leben. Das ist meine Meinung. Alles klar. Also viele vielleicht Institutionen, solche Coachings sind auch da tätig, weil die Menschen Regierungsjob brauchen. Vielleicht das ist auch ein Grund. Und dann die anderen Fächer, wie Sie gesagt haben, die anderen Bereiche sind ja ihnen egal. Aber diejenigen, die auch daran Gedanken machen, finden Wege. Sie müssen ja natürlich nicht vergeblich das einfach bereuen später. Das ist ja auch gut. Alle
alle wollen nicht, Ronaldo, alle wollen nicht eigentlich, aber die meisten haben keine richtige Beratung oder Freundschaft. Ich finde, dass die Probleme nicht mit Eltern und zum Beispiel die Verbrecher ist nicht das Wurzel des Problems. Because the Besitzer ist das Wurzel. Die Besitzer soll Kinder werden. Also- fertig werden. Also- Wir kaum Verbrecher haben. Klar. Das Problem liegt bei uns. Ja. Also wir sind Eltern, ne? Wir sind Eltern. Also Problem liegt bei uns. Wenn wir alle gut informiert sind, wenn wir alle rational, also vernünftig denken können, wenn wir nicht nur auf Geld konzentrieren, dann vielleicht finden wir Wege. Dann können wir auch vielleicht unsere Freunde, unsere Kinder auch richtig vielleicht führen. Disha ist in, ja. Viele Schüler haben wir gefunden, wo Deutsch unterrichtet wird. Entschuldigung, Sie Deutsch lernen wollen? In Jaipur gefunden, wo unterrichten Deutsch. Und Deutsch wird hier unterrichtet. Einige schon, aber nicht, also natürlich, sehr wenig. Sehr wenig. Sehr wenig, nicht viele. In Jaipur gibt es vielleicht 500.000 Studenten, aber Deutsch lernen vielleicht einige Tausende. Das ist schon okay. Alle müssen nicht Deutsch. Ja. Disha wollte inzwischen was sagen. Ja, diese Bedarf, mehr Geld zu verdienen, ist es von Kolonialismus angefangen. Das möchte ich wissen, dass die Kolonialisten haben so eine Mentalität in uns verbreitet, dass wir sollen dann Nein, das ist überall. okay. In der ganzen Welt, die Menschen wollen Geld verdienen. Ha? Okay. Ja, das liegt bei uns. Wir sehen eigentlich andere Menschen, die auch Auto haben. Wenn wir auch Auto haben, dann wir sehen, wer hat großes Auto. Und dann wir versuchen, ja, ein großes Auto zu kaufen. Warum? Das weiß ich auch nicht. Aber brauchen wir das große Auto? Das muss ich natürlich. Daran muss es Gedanken machen und dann nicht einfach blind folgen. Dann finden wir auch vielleicht Antworten. Die Zeit ist inzwischen vielleicht ja schon vorbei. Am Ende will jemand vielleicht einige Tipps geben. Wir haben nur 2 Minuten. Okay, Disha will vielleicht. Ja, Disha, die letzte Wörter. Bitte. Ja, wir sollen erkennen, dass die Vernunft liegt daran, dass wir rational denken und die Klugheit ist, dass wir nicht auf Geld konzentrieren, sondern auf Charakter oder Persönlichkeit konzentrieren und das Leben bietet mehrere Möglichkeiten an und Also Menschen werden. Und wir sollen diese Möglichkeiten darauf profitieren. Das meine ich. Klar. Vielen lieben Dank, Disha. Also Freunde, egal Sie bei einem Coaching lernen oder normale Schule oder College, aber was bekommen wir davon? Wie wir das Leben eigentlich führen sollten. Daran sollten wir auch Gedanken machen. Auch Geld verdienen ist okay, viel Geld verdienen ist auch okay. Aber Charakter, wie Disha gesagt hat, also wir müssen eigentlich zuerst die Menschen werden. Wenn wir richtige Menschen werden, dann egal in welchem Bereich wir sind, wir schaffen vielleicht etwas Gutes. Vielen lieben Dank, Freunde, dass Sie dabei sind und dann so gutes also Gespräch wir führen können. Dankeschön. Bis morgen. Ja.